Mathematik-Symbole. One. Plus. Nochmal. Plus. Two. Minus. Nochmal. Minus. Three. Mal. Nochmal. Mal. Four. Geteilt durch. Nochmal. Geteilt durch. Five. Gleich oder ergibt. Nochmal. Gleich oder ergibt. Aber immer ist gleich. Plus Beispiel. One. Zwei plus zwei ist gleich oder ergibt vier. Nochmal. Zwei plus zwei ist gleich oder ergibt vier. Two. Vier plus vier ist gleich oder ergibt acht. Nochmal. Vier plus vier ist gleich oder ergibt acht. Three. Acht plus acht ist gleich oder ergibt 16. Nochmal. Acht plus acht ist gleich oder ergibt 16. Minus Beispiel. One. Fünf minus zwei ist gleich oder ergibt drei. Nochmal. Fünf minus zwei ist gleich oder ergibt drei. Two. Neun minus fünf ist gleich oder ergibt vier. Nochmal. Neun minus fünf ist gleich oder ergibt vier. Three. Sieben minus null ist gleich oder ergibt sieben. Nochmal. Sieben minus null ist gleich oder ergibt sieben. Mal Beispiel. One. Fünf mal acht ist gleich oder ergibt vierzig. Nochmal. Fünf mal acht ist gleich oder ergibt vierzig. Two. Zehn mal acht ist gleich oder ergibt achtzig. Nochmal. Zehn mal acht ist gleich oder ergibt achtzig. Zehn mal neun ist gleich oder ergibt neunzig. Nochmal. Zehn mal neun ist gleich oder ergibt neunzig. Geteilt durch Beispiel. One. Achtzehn geteilt durch zwei ist gleich oder ergibt neun. Nochmal. Achtzehn geteilt durch zwei ist gleich oder ergibt neun. Two. Zehn geteilt durch fünf ist gleich oder ergibt zwei. Nochmal. Zehn geteilt durch fünf ist gleich oder ergibt zwei. Three. Achtzig geteilt durch zehn ist gleich oder ergibt acht. Nochmal. Achtzig geteilt durch zehn ist gleich oder ergibt acht. Achtzig geteilt durch fünf ist gleich oder ergibt acht. Ja.